Guten Tag. Unsere Tiere ernähren uns eine Milchstrasse. Unsere Tiere ernähren uns eine Pyramide zu Gesteine umgekehrt wie es regnet. Um und das ist ein Pfehl. Um und das ist ein Pfehl. Um und das ist ein Pfehl. Das war's für mich. Oh, ja, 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 ja. Ah, die sind ja schon mal auf. Wegen Tage sind es eure Puschen. Ich werde Kuro ein paar Tage lang beobachten und seine warmen Strahlen auf meinen Wangen scheinen lassen. Wieder Sonnenuhr. Du bist dramatisch. Das würde ich nie tun. Kompis, ist es dramatisch, wenn ich ausziehe, weil eine Spinne auf meinem Bett ist? Ja, es ist nur eine Spinne. Ciao. Ich bezweifle, dass du das sagen würdest, denn es dein Bett wäre. Wo willst du eigentlich hinziehen? Der Wald. Amber und ich schlafen unter den Sternen. Die Menschen werden noch Generationenlang von unseren Abenteuern erzählen. Und es wird spinnenfrei sein. Dir ist kalt, dass es ausserhalb unseres Hauses viel mehr Spinnen gibt als in unserem Haus, oder? Das ist ein schrecklicher Gedanke. Vielleicht muss ich meine Strategie noch einmal überdenken. Ata überrascht mich immer wieder aufs Neue. Und das sagt eine Menge aus. Dieses Geburtsgeschenk lässt mein Herz höher schlagen. Danke. Du hast es drauf. Bei diesem Meter weiss ich das gar nicht zu schätzen. Was soll ich damit machen? Oh, du hast einen schwarzen Stein gefunden. Ich habe dieses Mineral vorher noch nie gesehen. Ich frage mich, was für ein Werkzeug wir daraus machen könnten. Forschen. Danke für die vielen Steine zum Experimentieren. Wenn ich den richtigen Winkel treffe, könnte man daraus eine Axt machen. Aber es wäre auch schade genug. Das ist noch eine Frau und ihre Freilung. Also, komm in ein paar Tagen. Der Obsidian. Ich denke, die Arbeit kann warten, bis das Wetter besser ist. Es ist schön, dass wir alle an solchen Tagen zusammenkommen. Ich bin glücklich aus den Kaninchen in einem Erdfeld. Es ist ein Tag, an dem man sich wohl fühlt. Es ist ein Tag, an dem man sich wohl fühlt. Ich weiss, Regen ist gut und so, aber erst... Er macht den Tag so langweilig. Manchmal ist es auch besser, sich einfach mit dem Clown zu entspannen. Ich bin glücklich. Dieses Wetter ist ein schöner Wetzel. Findest du nicht auch? Ich liebe düsteres Wetter. Es ist so gemütlich. Du musst ab und zu mal austoben. Vielen Dank. Hier regnet es auch. Hier regnet es auch. Hier regnet es auch. Hier regnet es auch. Hier regnet es auch in dieser Wanne. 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 Hier regnet es auch. Hier regnet es auch in dieser Wanne. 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 Das war's für heute. Untertitelung des ZDF, 2020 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 Der Korp. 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 Untertitelung des ZDF, 2020 ZDF, 2020 ZDF, 2020 ZDF, 2020